Hallo und herzlich willkommen bei Runners Point. Von Nike möchte ich euch jetzt den Zoom Vomero Plus in seiner siebten Generation vorstellen. Der neue Vomero bringt altbewährte Technologien, aber auch Neuerungen mit sich. Durch das Dynamic Fit System besitzt er eine noch bessere Passform als sein Vorgänger. Farblich abgesetzte Schaftmaterialien, die mit dem Schnürsystem und der Zwischensohle verbunden sind, bieten perfekten Halt. In Kombination mit dem Flywire-Gewebe wird ein Verrutschen des Fußes verhindert, ohne den Läufer einzuengen. Die durchgehende Kaschlon-Zwischensohle bietet eine weiche Dämpfung und die Zoom-Dämpfungselemente in Vorfuß- und Fersenbereich unterstützen diesen Effekt zusätzlich. Die TPU-Einsätze im Fersenbereich sind gegenüber dem Vorgänger etwas kleiner geworden und bieten dadurch eine sehr anliegende Passform. Die bewährte Waffelsohle enthält ein System aus verschiedenen Flexkerben und machen den Vomero dadurch dynamisch und weich im Abrollverhalten. Die Waffelsohle steht zusätzlich für guten Grip auf sämtlichen Untergründen. Selbstverständlich ist auch der Vomero Nike Plus kompatibel. Der Nike Zoom Vomero Plus 7 ist eine tolle Lösung für alle Läufer, die viel Wert auf weiche Dämpfung und Komfort legen. Auch der Vomero ist in unseren Runners Point Filialen anzuprobieren oder hier gleich im Shop zu bestellen unter www.runnerspoint.com.